So, Hallihallöchen zusammen, schön, dass ihr wieder reinschaut, ja, und recht herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing. Und das ist nicht irgendein Unboxing, nein, hier haben wir heute ein nachweihnachtliches Unboxing. Denn beim Auspacken einiger Paketchen, die hier schon ein Weilchen rumstehen, ist mir auch noch dieses kleine Päckchen hier entgegengekullert, was ich euch eigentlich schon zu Weihnachten zeigen wollte. Aber da ich ja das ganze Jahr über Figuren und Päckchen, Pakete und so weiter kriege, ist für mich eigentlich das ganze Jahr Weihnachten und Geburtstag zusammen. Was gibt es Schöneres? Ja, und auch in diesem Päckchen hier finden wir doch tatsächlich eine Figur von Hicks und ohne Zahn. Genauer gesagt ist es so eine Art Weihnachtskugel und zwar von Hallmark. Mittlerweile beim Hersteller komplett vergriffen. Hallmark kennt die einen oder anderen vielleicht, das ist ein großer, ja, Glückwunschkartenhersteller, hat aber auch einen Shop, wo er Figuren verkauft, manchmal auch ziemlich exklusive Geschichten. Und hierin finden wir das Hiccup and Toothless Keepsake, sprich Erinnerungsstück. Und ich hoffe, dass dieses Stück auch tatsächlich in einem Stück hier angekommen ist. Denn da es sich hierbei um eine, ja, Weihnachtskugel in Figurenform handelt, und ihr seht es an meinen Händen, ziemlich klein, noch dazu extrem empfindlich und dann noch in dieser kleinen Box hier verschickt, bin ich mehr als nur gespannt, ob das Teil auch wirklich in einem Stück hier angekommen ist. Ja, wie ihr seht, bin ich hier wieder um den Zoll herumgekommen. Jubel, Jubel, Freu, Freu. Also keine zusätzlichen Gebühren angefallen. Ich habe es noch zu einem relativ günstigen Preis bekommen und wie schon gesagt, diese Figur von Hicks und ohne Zahn ist mittlerweile auch schon ziemlich begehrt und ihr findet es eigentlich nur noch auf Online-Auktionshäusern und wie schon gesagt nicht mehr beim Hersteller, bei Hallmark selbst, da ist es komplett vergriffen. Also, dann lasst uns da heute mal reinschauen. Ihr könnt euch ja ein Kissen über den Kopf halten, ja, ein bisschen mit der Schere reinschneiden und die Daunen herunterrieseln lassen, dann habt ihr nochmal Weihnachten, dann passt es zu diesem Video hier. Okay, also, thank you, enjoy, steht auf dem Zettelchen. Hat er noch was drauf geschrieben? Nö, nur der Beleg. Hallmark 2014, Hiccup and Toothless, How to Train Your Dragon 2, Ornament New in Box. Na, bestens. Okay, also ihr seht schon, wirklich eine ganz, ganz kleine Geschichte. Aber wenn es denn tatsächlich so ausschaut wie auf den Bildern, beziehungsweise auf den Produktbildern von Hallmark, dann ist es ein recht nettes Stück. Und ich dachte mir, das muss ich mir tatsächlich besorgen. Als alter Drachenzähmen-Fan ist ja klar. Also ihr seht schon, die Box ist auch ein bisschen weihnachtlich aufgemacht. Okay, also so sieht das Ganze aus. Hicks steht hier auf dem Rücken von ohne Zahn und ich finde die ganze Stellung und so weiter eigentlich recht nett gemacht. Ja, das Ganze natürlich von Hallmark mit dem Titel Keepsake. Ja, kann man übersetzen als Erinnerungsstück. DreamWorks How to Train Your Dragon 2, Hiccup and Toothless How to Train Your Dragon 2, Christmas Tree Ornament. Also mehr oder weniger eine Weihnachtskugel in Figurenform. Ja, dann hier schön mit Weihnachtsbäumen und Sternchen. Klasse. Und hier haben wir noch einen kleinen einleitenden Text von Jake Angel. Angel, wie auch immer sich der Künstler hier ausspricht. Denn von ihm scheint diese Figur hier auch zu sein. Super, also falls euch der Text interessiert, haltet einfach das Video an. Dann könnt ihr das lesen. Be merry. Okay, ich stelle die Box nochmal hier auf den Drehteller und lasse sie noch 2-3 Mal drehen. Dann seht ihr das nochmal in aller Ruhe. Hier haben wir natürlich auch den Copyright-Vermerk How to Train Your Dragon 2, Copyright 2014, DreamWorks Animation LLC. Ihr seht das ja sogar, ne? Der Original-Dollarpreis war 14,95. Und um den Preis habe ich es auch in etwa umgerechnet in Euro bekommen. Also ich hatte da wirklich sehr, sehr viel Glück. Wie schon gesagt, die werden teilweise viel, viel teurer verkauft. Und dann müsst ihr halt eben immer noch aufpassen, was da noch Versand
Hinzu kommt, wenn ihr es denn in den USA oder sonst irgendwo aus dem Ausland bestellt. Okay, also schaut es euch nochmal hier schön in aller Ruhe an. Denn ich glaube, auf allzu vielen Kanälen werdet ihr dieses Stückchen hier nicht finden. Also viel Spaß dabei! Ha, schön, mir wird es gerade wieder richtig weihnachtlich ums Herz. So, unsere Box hat eine Größe in der Höhe von 12,8, 12,9 cm, eine Breite von 7,5 und eine Tiefe von ebenfalls ca. 7,5 cm. So, na dann lasst uns doch gleich mal reinschauen und ich bin wirklich gespannt, ob es in einem Stück ist, denn ihr seht schon, ne? Hicks, der hier auf ohne Zahn steht, ist wirklich extrem anfällig für einen Bruch, ne? Denn seine Beine sind schon wirklich sehr, sehr dünn. Drum bin ich wirklich gespannt, ob es diese Skulptur in einem Stück hier nach Deutschland geschafft hat. Hohoho. Leute, wenn er denn tatsächlich abgebrochen ist, halb so wild, man kann so Sachen wieder perfekt kleben. Aber als Sammler hast du natürlich sehr, sehr gerne ein Stück ohne Bruch in der Vitrine. Okay, also, mach mal hier oben auf. Aha. Hier finden wir so ein Seidenpapier. Ich muss mal ganz vorsichtig heraus. Okay, sonst haben wir hier nichts drin. Gut, dann bin ich doch mal gespannt. Nicht mal durch eine Plastikform gesichert. Das ist natürlich schon sehr waghalsig, was Hallmark hier gemacht hat. Okay, vorsichtig, vorsichtig, vorsichtig. Ganz, ganz vorsichtig und, oh, okay. Hier haben wir schon mal ohne Zahn in einem Stückchen, wie es aussieht. Hicks steht hier auf dem Rücken. Ebenfalls nochmal mit diesem Seidenpapierchen hier verpackt. Vorsichtig wegmachen. Ganz, ganz vorsichtig. Oh, ich spreche sogar leise. So, aufpassen, dass wir hier die Ohren von ohne Zahn nicht abbrechen. So, okay. Ach Gott, ist der klein, Leute. Der ist winzigst. Ich traue mich das gar nicht hier noch rumzumachen. Okay. Wow, Leute, in einem Stück, er hat's überlebt. Hammer. Schaut's euch an. Also ein ganz, ganz tolles Modell. Richtig schön gemacht. Klasse. Die Augen stimmen. Schön, Schild nicht und gar nichts. Schaut euch nur diesen winzig kleinen Hicks hier an. Burner. Und die dünnen Beinchen, wie er hier auf ohne Zahn steht. Da ist tatsächlich nichts gebrochen. Ich kann es eigentlich gar nicht fassen. Ich habe wirklich mit einem Bruch gerechnet. Da könnt ihr mal wieder sehen. Das finde ich ja jetzt wieder echter Kracher. Und was für ein schönes Ohne-Zahn-Modell. Boah, auch hier richtig schöne, realistische Proportionen. Selbst Hicks in dieser kleinen Größe. Ja, er sieht aus wie Hicks. Ich bin total überrascht. Ich mag das eigentlich fast nicht in meinen Fingern halten, weil da seht ihr die Hälfte garantiert nicht. Hammer. Was ihr hier seht, ist dieser kleine Haken auf dem Rücken von ohne Zahn. Da könnt ihr nämlich einen Faden, eine Schnur durchziehen und das ganze Teil hier an den Weihnachtsbaum hängen. So war es zumindest gedacht. Ah, die Bemalung ist hier absolut sauber. Naja, ist natürlich auch Hallmark, klar. Cool. Ja, was haben wir denn hier für ein Material? Ich würde eigentlich schon sagen, dass das Plastik ist.
oder irgendeinen Kunststoff. Cool. Ich hoffe, ihr könnt es auch einigermaßen sehen, ne? Denn wir haben hier wieder das übliche Thema. Schwarzer Drache vor schwarzem Hintergrund. Wisst ihr was? Ich stelle das jetzt mal hier wirklich auf den Tisch. Dann seht ihr das auch ohne meine Finger. Denn es ist wirklich extrem filigran, also ganz, ganz fein gearbeitet. So, ich habe die Kamera jetzt mal ganz nach unten gestellt und das Licht noch ein bisschen dichter auf die Figur konzentriert. Also nur damit ihr mal eine Vorstellung bekommt, wie groß das ganze Teil ist, halte ich hier mal den Meterstab daneben. Ne, das ganze Ding hat eine Größe ein bisschen über 6 cm oder sind 6 cm. Ihr seht es besser als ich, weil ich gucke hier von oben runter. Und dann seht ihr ja auch, wie groß Higgs eigentlich ist. Ne? Also der hat gerade mal so mit Ach und Krach 3 cm in der Höhe. Also Hammer. Und die Feinheiten, die ihr hier dann noch seht an dieser Figur, das ist schon amazing, Leute. Das ist echt amazing. Echt cool. Ich drehe es mal ein bisschen. So. Also Hammer. An seinem Fluganzug seht ihr wirklich alles. Ihr seht jede Einzelheit seines Leders, seines Rüstungsdresses. Ihr seht die Messerchen, das Navigationsgerät, die Schulterpolster mit diesem Totenkopf drauf in Rot. Dann die Hose in diesem Olivgrün bemalt. Ich hole mal näher her. Ja, auch das Gesicht erinnert tatsächlich an Higgs. Überlegt euch mal, wie winzig das ist. Allein der Kopf ist vielleicht 4 mm hoch. Müsst ihr euch mal geben, ja? Nase, Mund, alles hier perfekt modelliert. Auch die Proportionen absolut stimmig. Ihr seht sogar die Finger an den Händen. Leute, das ist der Knaller. Also sowas kann mich total begeistern, ne? Pfeift euch rein. Hier die vielen, vielen Einzelheiten. Auch sein künstliches Bein, sein Stiefel, ne? Selbst hier noch extra mit verschiedenen Farben bemalt. Also ganz großartig. Ihr seht da auch diesen Schädel auf seinem Schulterschutz. Auch die Haare wurden hier noch ganz, ganz fein und klein modelliert. Ihr seht hier die Nase, den Mund. Die Augen sind natürlich ein bisschen grob, klar. Aber ich erkenne hier tatsächlich Higgs. Das will was heißen, ne? Gürtel, die Gürtelschnallen, die ganzen Lederriemen um seine Beine hier, auch sein Unterarmschutz. Boah, das ist schon echt eine Hammerarbeit. Leute, ich bin echt begeistert. Cool, wirklich cool. Und wie schon gesagt, ne? Higgs hier gerade mal 3 cm, wenn überhaupt. Okay, dann schauen wir uns mal ohne Zahn hier an. Auch er wirklich sehr, sehr schön gearbeitet mit allen Details. Ihr seht schon die Stacheln auf seinen Kopf, vorne auch die Wärzchen. Er hat sogar ein Muster an seinen Ohren. Ich glaube, das kann man sehen, ne? Ich drehe es mal ein bisschen. Auch die kleinen Schuppen an seinen Beinen. Ihr seht hier wirklich jede Kralle, auch das Schwarz wurde sehr, sehr schön gewählt. Ist kein Tiefschwarz, hat einen ganz leichten Touch von Anthrazit. Auch sein Schwanzstück hier hinten, schön groß gemacht, nicht nur einfach winzig, hier mit diesem künstlichen Schwanzteil, dem Totenkopf. Und selbst an den Spitzen hat man hier noch schwarze Enden bemalt. Cool, das ganze Sattel, das ganze Zaumzeug hier sieht man mehr als deutlich. Also das ist schon der Hammer. Hier auch die ganzen einzelnen Flügelknochen. Der Schweif mit den einzelnen Stacheln, die hier wesentlich kleiner sind als auf dem Rücken. Auch die geschwungene Form hier sieht richtig schön aus. Klasse. Vor allem auch die einzelnen Spitzen an seinen Flügeln. Also so klein diese Figur hier auch ist, die kann locker mit den großen Drachen mithalten. Aber wirklich locker. Super schönes Modell von Ohne Zahn. Ich hoffe, dass die Kamera das Ganze auch einigermaßen scharf stellt. Ich sehe es halt immer erst richtig, wenn ich es dann tatsächlich auch bearbeite. Und das wäre schon sehr, sehr schade, wenn er hier nicht richtig gut zur Geltung käme. Jetzt schauen wir uns mal die Unterseite an. Ne, auch hier sieht man an der Unterseite tatsächlich so Querrillen. Also schön die Haut von Ohne Zahn. Ihr seht hier an den Füßen wirklich jeden einzelnen Zeh, jede einzelne Kralle. Dann hier natürlich auch, ne, diese Lederkonstruktion
Von Hicks für dieses künstliche Schwanzteil für ohne Zahn, klasse. Einfach nur klasse, ne? Auch hier das ganze Zaumzeug, jedes einzelne Metallteil oder jede Lederriemen hier richtig schön zu sehen. Toll. Hier nochmal der Totenkopf, der Schädel auf der Rückseite. Also schon richtig, richtig schönes Ornament, ein tolles Stück, eine schöne Skulptur. So, jetzt hier nochmal die Kameraposition ein bisschen gewechselt, dann seht ihr es ein bisschen mehr von oben. So erkennt ihr auch sehr schön die ganze Flügelstruktur von ohne Zahn. Also ganz, ganz tolles Modell, toll modelliert. Glückwunsch an den Skulpteur, saubere Arbeit, klasse gemacht. Vor allem auch an die Painter, die Bemaler dieser Figur. Auch das wurde hier recht sauber ausgeführt. Also für mich in keinem Punkt irgendein Grund für eine negative Kritik. Richtig schönes Stück. Sowas wünsche ich mir halt wirklich in groß. Ne, ich sag's ja immer, ich warte schon ewig auf schön gemachte Resinfiguren. Zu Drachenzähmen leicht gemacht. Das fehlt mir irgendwie noch. Und wenn ihr das macht, liebe Hersteller, dann hört mal bitte auf mit irgendwelchen limitierten Geschichten, um hier wieder irgendwie künstlich Preise nach oben zu treiben. Denn wer soll sich das letztendlich alles leisten können? Und damit macht man Fans der Serie auch nicht unbedingt, ja, glücklich, dass sich eben viele dann nicht leisten können, wenn man so Figuren einfach zu teuer anbietet. Also ich muss schon sagen, ja, für eine Weihnachtskugel, für ein Weihnachtsornament ist das schon wirklich fantastisches Stück. Drum stelle ich es jetzt hier auch nochmal auf die Mitte vom Tisch und lasse nochmal drehen. Dann seht ihr das nochmal ohne meine Finger, in aller Ruhe, ohne Störung. Und vielleicht möchte sich das ja noch der eine oder andere Sammler oder Sammlerin zulegen. Also noch bekommt man es zu einem einigermaßen Preis, aber ich denke mal, es wird sich sehr bald ändern. Also das ist so ein Stück, wo ich jetzt zugreifen würde und nicht warten. Und da es, wie schon gesagt, ein Erinnerungsstück ist, glaube ich nicht, dass das nächstes Jahr nochmal in dieser Art hier aufgelegt wird. Also Leute, viel Spaß beim Anschauen. So, also ihr Lieben, das war's dann auch schon wieder. Das war mein Unboxing zu Hiccup and Toothless, Hicks und ohne Zahn von How to Train Your Dragon 2, Drachenzähmen leicht gemacht. Der Skulptur von Hallmark mit dem Titel Keepsake, ein Erinnerungsstück. Eine Skulptur zum Aufhängen an den Weihnachtsbaum. Für mich einfach nur ein richtig schönes Sammlerstück. Eine wirklich sehr, sehr schöne Skulptur, extrem fein, extrem filigran gearbeitet. Toll detailliert, schöne Bemalung, unfassbar leicht das Ganze und auch ein wirklich sehr, sehr schönes Vitrinenstück, denn selbst die Aufhängung auf dem Rücken von ohne Zahn stört nicht wirklich, denn man könnte meinen, diese Öse gehört einfach zu dem Zaumzeug von ohne Zahn dazu. Also, ich hoffe, ihr hattet genauso viel Spaß beim Auspacken wie ich. Mir wurde es jetzt noch mal ganz weihnachtlich um die Nase.
Ich bedanke mich wie immer fürs Zuschauen. Viele, viele Grüße an alle Abonnenten. Schön, dass ihr dabei seid. Danke für alles. Und ich sage wie immer, ciao, tschüss, bis zum nächsten Mal. Euer Rupi.